Der Martin, und heute geht es mal nicht um mich, sondern um die Andrea. Sie hat nämlich Geburtstag! Das heisst, sie wird jetzt Jahre alt und ich glaube, für das müssen wir ihr auch ordentlich gratulieren. Ich habe ja immer Mühe, um meinen Kollegen und Kolleginnen wirklich gute Geschenke zu machen. Und wegen dem habe ich mir jetzt überlegt, mit der Andrea könnte ich ja eigentlich etwas machen, wo ich einigermaßen gut drin bin. Nämlich ein fucking Video zusammenschneiden. Wegen dem gibt es jetzt einen Zusammenschnitt von all meinen Videos mit dem besten Moment von der Andrea. Und ihr geht jetzt sofort auf Twitter oder hier in die Kommentare rein und schreibt der Andrea doch bitte alles Gute zum Geburtstag. In dem Sinn, Andrea, alles Gute zum Geburtstag. Jungfrau! Hey Dudes, ich bin der Martin, das ist Andrea. Hi! Hi zusammen! Hi! Hallo! Hallo! Hi zusammen! Hi zusammen! Hallo! Uhu. Sie bringt mir amigs 20 Minuten ins Altersheim. Sie macht mir heute eine richtig schöne Frisur. Sie ist der allergrößte Fan von Justin Bieber. Sie ist meine Anlageberaterin. Sie wird mich heute schminken. In Wirklichkeit gehört das Schweinekostüm ihr. Sie ist offizielle Fahnenschwingerin beim eidgenössischen Schwingfest. Jungfrau! Bist du bereit? Ja. Bist du bereit? Ja. Bist du bereit? Was? Martin? Wer ist das? Ja, super. Ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Schau die anderen an. Schau sie an. SOS. Sex, Oral, Schlampe. Du kennst Fart. Oh, nice. Super, Ober, Shit. Lass jetzt einfach los, du hast verloren. Nein. Nie. Saftige Oblette. Ich laufe den falschen Weg. Du bist auch tot. Nein, ich Ah, du lebe hast noch. gewonnen. Ich habe gewonnen. Du hast gewonnen. Also, ich Yes. habe gemeint, du bist auch tot. Fuck you. Sex ohne Kondom. Hat er sich Higher Lower auf die Brust tätowiert? Yes. Komm, Martin, yes, ich hab's noch gerettet, ich hab's tatsächlich noch gerettet. Ich hab's tatsächlich noch gerettet. Nein! Jungfrau! Wie heisst sie mit Nachnamen? Frieda! Ich glaube, wir haben nicht den gleichen Hautton. Ja, logisch haben wir nicht den gleichen Hautton. Du bist doch bleich und ich habe so einen südländischen Teint. Wie so ein Spanier oder so. Es wird irgendwie fast wieder ein Zombie. Mein richtiger Name ist nämlich Martine Sven. Was passiert mit dieser Hand hier eigentlich? Das verwirrt mich völlig. Schau mal! Hose an Kategorie. Weg, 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 weg. Jetzt kannst du mal. Nein, nein, fuck! Nein, wieso, Mann? Nein. Wer zuerst drei Punkte hat. Genau, Los! ich habe jetzt einen. Nein! Doch? Also gut. Jungfrau! Ich habe keine Ahnung, wo man was macht. Wow! Nein! Tschüss! Nein! Respawn, respawn, respawn! Fuck! Oh. Bäh, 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 bäh. Nope. Also, ernsthaft. Nice. Du verlierst trotzdem, wenn du jetzt zwei Leben geschenkt bekommst. Bekomme ich sie? Ja, ist gut. Yes! Also, Der hat's gehört. 3-3. Also, Mitleidsbonus. jede drei Leben. 360 No Scope! 360 No Scope! Jungfrau. Münzwurf, was sagst du? Kopf oder Zahl? Kopf. Nein! Andrea, du bist so blöd! So. Ja. Oh. Jetzt nimm doch nicht immer das Pad mit, nur der Hammer. Pack da jetzt mal bitte den Hammer. Andrea! Seine Videos sind ja schon gut, aber ich glaub, die Arbeitsbedingungen dort für sein Team, unglaublich, ich glaube, die werden hart ausgebeutet. Jungfrau. Ja, du hast gewonnen! Nö, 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 nö. Zuck nicht immer zu. Mein Auge ist halt nicht so! Auch dem Teddy eins im Fress. Komm, gib jetzt dem eins die Schnur. Wow, was passiert? Warum ist mein Penis so dunkel? Kannst du einen Hummer unfallfrei essen? Was passiert da so? Dass irgendwie, dann probierst du irgendwie so die Klackern da von dem Hummer Und zu dann hast du nehmen. noch die Nase. Und dann hast du in so einem alten Stummfilm. Was willst du? Kopf. Zahl! Du musst lernen, auf mich zu hören! Ich muss mich jetzt zuerst in so eine traurige Stimmung versetzen. Jetzt wollte ich gerade sagen, dann schaue ich einfach dein Gesicht an. Jungfrau. Schau mal, du kannst einfach Vollgas reindatschen. Okay, jetzt bin ich's los. Kann ich mit dem Geld eigentlich irgendetwas machen oder sammle ich das für nix? Wieso hätte der Goomba können hüpfen? Was ist das für ein Goomba? Wer oder was ist das? Also ich muss ehrlich sagen, abgesehen davon, dass die Steuerung absolut unpräzis ist, ist das Game ja nicht wirklich schwer bis jetzt. Da hat sie schon wieder einen. Wir kommen mega schnell voran.